Manitouma kämpfen, womit es ihm beliebt. Die Lanze. Jedoch, Winnetou und Owozarat werden aneinander gefesselt sein. Derjenige, der das Seil abstreift, wird von den Kriegern der Juta getötet. Möge der Krieger mit der größeren Tapferkeit gewinnen. Owozarat hat tapfer gekämpft. Ihr solltet jetzt das Kriegsbeil begraben. Denn ihr seid Brüder. Und nicht nur, weil Juta und Apachen dieselbe Hautfarbe besitzen. Ja, Charlie spricht wahr. In uns schlägt das Herz im Rhythmus der großen Trommel, die Manitou uns geschenkt hat. Er ist der Vater aller Menschen. Warum kämpft Owozarat gegen die Bleichgesichter? Ja, sie kommen als Fremde in unser Land. Doch sie sind guten Herzens. Und wir sollten sie in unseren Jagdgründen aufnehmen. Ja, nur so können aus Fremden Freunde werden. Ja. Das geht aber nur, wenn beide Seiten es wirklich wollen. Lass uns in Frieden miteinander leben, großer Wolf. Für Krieg und Hass ist das Leben zu kurz. Schön, werter Gentleman. Wo ihr euch doch alle gerade so lieb habt. Brinkley und Knox, meine Brüder sind spät. Wollt ihr die Kojoten töten oder sollen es die Juta tun? Du dreckiger Verräter! Du steckst mit den Nollen unter einer Decke! Sie stehen Seite an Seite mit den Juta, um den Schatz im Silbersee zu schützen. Und das glaubst du? Manitou wird dich strafen. Oh nein. Manitou schickte mir Brinkley und Knox. Sie warnten mich davor, dass Bleichgesichter kommen würden. Und sie kamen. Brinkley schwor, die Gräber unserer Armen mit seinem Leben zu verteidigen. Ja, da staunst du. Was, Bastard? Wir sind hier die Guten. Halt doch einfach mal den Maul, Knox. Schon gut, schon gut. Winnetou lässt sich nicht beleidigen. Weder von einem Bleichgesicht, noch von einem roten Verräter. Verräter? Oh nein. Manitou wird Owozarat in den ewigen Jagdgründen reich belohnen. Okay, die Lady und die junge Rothaut begleiten uns. Mit den anderen viel Vergnügen. Marderpfahl, skalpieren. Ja, was so eine Rothaut eben glücklich macht. Brinkley, du elender Schwein! Dann seht ihr endlich eure Familie wieder. Wie Winnetou sagte, der große Wolf ist ein Verräter. Doch er soll wissen, er wird selbst verraten. Von diesem Bleichgesicht. Er wird den heiligen Ort schänden, denn er will den Schatz. Erzähl ihr keine Märchen, Winnetou. Großer Wolf, die Apachen lügen, dass sich die Balken biegen. Das weiß doch jedes Kind. Schaut in seinen Mantel. Dort versteckt er die Karte, die zum Schatz führt. Sprechen Sie die Wahrheit, Brinkley? Ja, Sie sprechen die Wahrheit, du Schwachkopf. Ihr solltet mir doch Winnetou und Shatterhand vom Hals schaffen. Krieger der Juta! Nein! Der quatscht einfach zu viel. Rückzug, Männer! Hey! Hi! Der Owozarat war ein Narr.
Der Silbersee. Veneto wird ihn schützen. Wir werden mit der Mine die Gräber eurer Ahnen nicht berühren. Kein Weißer wird jemals Fuß auf heiligen Boden setzen. Das versprechen wir. Ogos Arbeit steht bald vor Manitou. Veneto, vergib mir. Krieger der Utah. Euer Häuptling ist tot. Doch seht, Manitou schickt seinen Boten. Große Geisten, dass Apachen und Utah von nun an Brüder sind. Cuenta, trage die Seele des großen Wolfes in die ewigen Jagdgründe.